hand in hand und lipp auf lippe liebes mädchen bleibe treu lebe wohl und manche klippe fährt dein liebster noch vorbei aber wenn er einst den hafen nach dem sturme wieder grüßt mögen ihn die götter strafen wenn er ohne dich genießt frisch gewagt ist schon gewonnen halb ist schon mein werk vollbracht sterne leuchten mir wie sonnen nur dem feigen ist es nacht wär ich müßig dir zur seite drückte noch der kummer mich doch in aller dieser weite wirk ich rasch und nur für dich schon ist mir das tal gefunden wo wir einst zusammengehn und den strom in abendstunden sanft hinuntergleiten sehn diese pappeln auf den wiesen diese buchen in dem hain ach und hinter allen diesen wird doch auch ein hüttchen sein diese aufnahme ist in der public domain gelesen von sonja die auswanderer von ferdinand freiligrad gelesen für librivox.org sommer 1832 ich kann den blick nicht von euch wenden ich muß euch anschauen immerdar wie reicht ihr mit geschäftgen händen dem schiffer eurer habe dar ihr männer die ihr von den nacken die körbe langt mit brot beschwert das ihr aus deutschem korn gebacken geröstet habt auf deutschem herd und ihr im schmuck der langen zöpfe ihr schwarzwaldmädchen braun und schlank wie sorgsam stellt ihr krüg und töpfe auf der schaluppe grüne bank das sind dieselben töpf und krüge oft an der heimat born gefüllt wenn am missouri alles schwiege sie malten euch der heimat bild des dorfes steingefasste quelle zu der ihr schöpfend euch gebückt des herdes traute feuerstelle das wandgesims das sie geschmückt bald zieren sie im fernen westen des leichten bretterhauses wand bald reicht sie müden braunen gästen voll frischen trunkes eure hand es trinkt daraus der tscherokese ermattet von der jagd bestaubt nicht mehr von deutscher reben lese tragt ihr sie heim mit grün belaubt o sprecht warum zogt ihr von dannen das neckartal hat wein und korn der schwarzwald steht voll finstre tannen im spessart klingt des elblers horn wie wird es in den fremden wäldern euch nach der heimat berge grün nach deutschlands gelben weizenfeldern nach seinen rebenhügeln ziehen wie wird das bild der alten tage durch eure träume glänzend wehen gleich einer stillen frommen sage wird es euch vor der seele stehen der bootsmann winkt zieht hin in frieden gott schütz euch mann und weib und greis sei freude eurer brust beschieden und euren feldern reis und mais ende von die auswanderer diese librivox aufnahme ist in der public domain gelesen von ifa k die berge die berge gehen hoch hervor und die breiten setzen sich herunter zum ort den du ihnen gegründet hast eins lasst uns gott ein opfer bringen und sein allmacht zu erhöhen auch der berge bau besingen die so ungeheuer schön daß sie uns zugleich ergetzen und auch in erstaunen setzen ihre gröss erregt uns lust ihre gel schreckt die brust zwei welche körper welche spitzen welche welt von kies und stein welche höhlen brüch und ritzen sieht man wo viel berge sein was für spalten welche grüfte welche klippen welche klüfte gipfel deren steile höhen selbst die wolken übergehen ihre graue häupter decken unvergänglichs eis und schnee ihre felsenfüße stecken in dem grund der tiefsten see und die starre brust erträget unverändert unbeweget alle wetter frost und hitz donner hagel sturm und blitz vier so viel jahre so viel zeiten nagen auf der berge rumpf doch wird auf den schroffen seiten der verwesungszahn selbst stumpf und es will ihr steifer rücken sich vor keiner änderung bücken aller elementen macht wird von ihnen nichts geacht so entsetzlich sind die höhen die bald steil bald rauh bald glatt daß der blick von vielem sehen und so ferner reife matt kaum zum gipfel kann gelangen die wenn sie voll wolken hangen nach dem blöden augenschein selbst des himmels stützen sein 6 wenn man jemand dessen augen niemals ein gebürg gesehen sollt ihm schlafzubringen taugen auf der alpenraue höhen und ihn dort erwachen lassen wird er nicht vor furcht erblassen glaubend dass er nun nicht mehr lebend und auf erden wär der abscheulich tiefen gründe unbelaubte wüstenei die zerborstne felsenschlünde das entsetzliche gebäu der ohnhenderbauten türne deren eisbehanste stirne mit wind luft und wolken ficht und derselben wüten bricht tausend brüche deren lücken fast wie rachen offen stehn abgerollte felsenstücken welche nicht zu übersehn dornen deren raue hecken voller furcht und grauen stecken klippen die dem erdenball drohn mit ihrem nahen fall höhlen wo die wölf und eulen schlangen bären sturm und wind brausen zischen schreien heulen täler die stets dunkel sind halb verdorrte seltene fichten ohne laub und leeren früchten und ein boden dessen schoß nichts trägt als ein faules moos wenn man an der berge füßen den verworrenen zustand sieht sollte man fast glauben müssen mit erstaunendem gemüt es legt durch die macht der flammen alles dergestalt zusammen da es wenn man's recht ermisst einer brandstädt ähnlich ist recht wie ausgebrannte steine schutt und kohlen asch und graus siehet nach dem augenscheine vieles bei den bergen aus wann durchs feuerskraft mit knallen mauern bersten und zerfallen siehet man mit furcht erfüllt ein den felsen gleiches bild welcher mensch kann wohl begreifen wie sich doch an einem ort so verschiedene felsen häufen und woher bald hier bald dort solche haufen stein entstehen denn sie sind wie leicht zu sehen nicht gebracht weil sie zu groß nicht gewachsen weil sie los 13 wann bernet der berge höhen als von der geborstenen welt rest und zeichen angesehen und durch flut verursacht hält sollt ihr schutt fast glaubend machen dass vielleicht die welt mit krachen durch die glut schon einst verheert und durch brand sei umgekehrt ob nun gleich der berge spitzen öd und grausam anzusehen sind sie doch in dem sie nützen und in ihrer größe schön wer wird jeden vorteil nennen zählen und beschreiben können den zur lust und nutz der welt der gebirge raum enthält 15 dass auch in der erden gründen eine solche felsenlast die erstaunlich ist zu finden wird die ursach leicht gefasst würde nicht der bau der erden leichtlich aufgefressen werden 16 bald deckt marmor bald hüllt kreide bald nur kies bald kieselstein ihr geschätztes eingeweide als in festen mauern ein 17 alle kostbaren metallen diamanten berg kristallen silber gold der menschenlust steckt in ihrer finstern brust 17 des gewässers sturz und brausen so aus ihren wipfeln springt und mit lustvermischtem grausen ein drob schwindelnd aug durchdringt wenn es schäumend abwärts fließet rauschend über felsen schießet in die täler wirbeln fällt tränket und beströmt die welt 18 laßt uns nach den innern schätzen auch die äußerlichen sehn welch ein nützliches ergetzen tragen uns der berge höhn wenn sie in den süßen reben leib und geiste labsal geben ist nicht der beliebte wein fast der berge frucht allein 19 sieht man nicht mit größten freuden so viel lämmer schaf und küh auf der berge gipfeln weiden wie viel gemsen nähren sie merkt wie sehr der berge spitzen durch der kräutermenge nützen welche nirgends so voll kraft und gesunder eigenschaft 20 wie viel tausend äcker drücken mit der ehren süßen last vieler berge breiten rücken die der sonnenstrahl umfasst eh noch als die niedernfelder wie viel ungeheure wälder zinsen für der kälte wut auf den bergen holz zur glut 21 sprich verwildertes gemüte kommt dies alles ungefähr oder aus der macht und güte eines weisen wesens her sprich verdienen solche werke nicht einmal dass man sie merke wer's geschöpfe nicht betracht schändet seines schöpfers macht ende von die berge diese aufnahme ist in der public domain gelesen von sonja der gütige besuch von christian fürchtegott gellert gelesen für librivox.org der gütige besuch ein offner kopf ein muntrer geist kurz einer von den feinen leuten die ihr beruf zu neuigkeiten nie denken ewig reden heißt die mit gewalt es haben wollen das kluge närsch werden sollen ein solcher schwätzer trat herein dem dichter den besuch zu geben o rief er welch ein traurig leben wie schlafen sie denn nicht bei ihren büchern ein so sind sie denn so ganz allein und müssen gar vor langer weile lesen ich dachte es wohl drum kam ich so geschwind ich bin sprach der poet noch nie allein gewesen als seit der zeit da sie zugegen sind blinde kuh von johann wolfgang von goethe gelesen für librivox.org blinde kuh o liebliche therese wie wandelt gleich ins böse dein offenes auge sich die augen zu gebunden hast du mich schnell gefunden und warum fingst du eben mich du faßtest mich aufs beste und hieltest mich so feste ich sank in deinen schoß kaum warst du aufgebunden war alle lust verschwunden du ließest kalt den blinden los er tappte hin und wieder verrenkte fast die glieder und alle foppten ihn und willst du mich nicht lieben so geh ich stets im trüben wie mit verbundenen augen hin blinde kuh diese aufnahme ist in der public domain gelesen von boris greff der erlkönig von johann wolfgang von goethe gelesen für librivox.org wer reitet so spät durch nacht und wind es ist der vater mit seinem kind er hat den knaben wohl in ihm arm er faßt ihn sicher er hält ihn warm mein sohn was bürgst du so bang dein gesicht siehst vater du den erlkönig nicht den erlkönig mit kron und mit schweif mein sohn es ist ein nebelstreif du liebes kind komm geh mit mir gar schöne spiele spiel ich mit dir manche bunte blumen sind an dem strand meine mutter hat manche bilden gewandt mein vater mein vater und hörst du nicht was erlkönig mir leise verspricht sei ruhig bleibe ruhig mein kind in dürren blättern säuselt der wind willst feiner knabe du mit mir gehen meine töchter sollen dich warten schön meine töchter führen die nächtlichen rein und wiegen und tanzen und singen dich ein mein vater mein vater mein vater und siehst du nicht dort erlkönigs töchter an düstern ort mein sohn mein sohn mein sohn ich sehe es genau es scheinen die alten weiden so grau ich liebe dich mich reizt deine schöne gestalt und bist du nicht willig so brauch ich gewalt mein vater mein vater jetzt faßt er mich an erlkönig hat mir leids getan dem vater graus er reitet geschwind er hält in den armen das ächstende kind erreicht den hof mit mühe und not in seinen armen das kind war tot die füße im feuer von konrad ferdinand meyer gelesen für librivox.org wild zuckt der blitz in fahlem lichte steht ein turm der donner rollt ein reiter kämpft mit seinem ross springt ab und pocht ans tor und lärmt sein mantel saust im wind er hält den scheuen fuchs am zügel fest ein schmales gitterfenster schimmert golden hell und knarrend öffnet jetzt das tor ein edelmann ich bin ein knecht des königs als kurier geschickt nach nim her weckt mich ihr kennt des königs rock es stürmt mein gast bist du dein gleit was kümmert's mich tritt ein und wärme dich ich sorge für dein tier der reiter tritt in einen dunklen ahnensaal von eines weiten herdes feuerschwach erhellt und je nach seines flackerns launenhaftem licht droht hier ein hugenott im harnisch dort ein weib ein stolzes edelweib aus braunem ahnenbild der reiter wirft sich in den sessel vor dem herd und starrt in den lebendgen brand er brütet er brütet leis streut sich ihm das haar er kennt den herd den saal die flamme zischt zwei füße zucken in der glut den abendtisch bestellt die greise schaffnerin mit linnen blendend weiß das edelmägdlein hilft ein knabe trug den krug mit wein der kinderblick hangt schreckens starr am gast und hangt am herd entsetzt die flamme zischt zwei füße zucken in der glut verdammt dasselbe wappen dieser selbe saal drei jahre sind's auf einer hugenottenjagd ein fein halsstarrig weib wo steckt der junker sprich sie schweigt bekenn sie schweigt gib ihn heraus sie schweigt ich werde wild der stolz ich zerre das geschöpf die füße pack ich ihr und blöße sie und stecke sie tief mitten in die glut gib ihn heraus sie schweigt sie windet sich sahst du das wappen nicht am tor wer hieß dich hier zu gaste sein dummer narr hat er nur einen tropfen bluts erwürgt er dich eintritt eintritt der edelmann du träumst zu tische gast da sitzen sie die drei in ihrer schwarzen tracht und er doch keins der kinder spricht das tischgebet ihn starren sie mit aufgerissenen augen an den becher füllt und übergießt er stürzt den trunk springt auf herr gibet jetzt mir meine lager statt müd bin ich wie ein hund ein diener leuchtet ihm doch auf der schwelle wirft er einen blick zurück und sieht den knaben flüstern in des vaters ohr dem diener folgt er taumelnd in das turmgemach fest riegelt er die tür er prüft pistol und schwert gelb pfeift der sturm die diele bebt die decke stöhnt die treppe kracht dröhnt hier ein tritt schleicht dort ein schritt ihn täuscht das ohr vorüber wandelt mitternacht auf seinen liedern lastet blei und schlummernd singt er auf das lager draußen plätschert regenflut er träumt gesteh sie schweigt gib ihn heraus sie schweigt er zerrt das weib zwei füße zucken in der glut auf sprüht und zischt ein feuermeer das ihn verschlingt erwach du solltest längst von hinnen sein es tagt durch die tapetentür in das gemach gelangt vor seinem lager steht des schlosses herr ergraut dem gestern braun sich noch gegraust das haar sie reiten durch den wald kein lüftchen regt sich heut zersplittert liegen äste trümmer quer im pfad die frühsten völklein zwitschern die frühsten völklein zwitschern halb im draume noch friezelge wolken schwömen durch die klare luft als kehrten engel heim von einer nächtgen wacht die dunklen schollen atmen kräftgen erdgeruch die ebene öffnet sich gemordet hast du teuflisch mir mein weib und lebst mein ist die rache redet gott die füße im feuer krone und rings auf hohen balkone die damen in schönem kranz und wie er winkt mit dem finger auftut sich der weite zwinger und hinein mit bedächtigem schritt ein löwe tritt und sieht sich stumm ringsum mit langem gehnen und schüttelt die mähnen und streckt die glieder und legt sich nieder und der könig winkt wieder da öffnet sich behennt ein zweites tor daraus rennt mit wildem sprunge ein tiger hervor wie der den löwen erschaut brüllt er laut schlägt mit dem schweif einen furchtbaren reif und reckt die zunge und im kreise scheu umgeht er den loih grimmig schnurrend darauf streckt er sich murrend zur seite nieder und der könig winkt wieder da speit das doppelt geöffnete haus zwei leoparden auf einmal aus die stürzen mit mutiger kampfbegier auf das tigertier das packt sie mit seinen grimmigen tatzen und der loih mit gebrüll richtet sich auf der wird still und herum im kreis von mordsucht heiß lagern sich die gräulichen katzen da fällt von des altans rand ein handschuh von schöner hand zwischen den tiger und den leun mitten hinein und zu ritter de lorges spottender weiß wendelt sich fräulein kunigund herr ritter ist eure lieb so heiß wie ihr es mir schwört zu jeder stund ei so hebt mir den handschuh auf und der ritter in schnellem lauf steigt hinab in den furchtbaren zwinger mit festem schritte und aus der ungeheuer mitte nimmt er den handschuh mit keckem finger und mit erstaunen und mit grauen sehens die ritter und edelfrauen und gelassen bringt er den handschuh zurück da schallt ihn seinem lob aus jedem munde aber mit zärtlichem liebesblick er verheißt ihm sein nahes glück empfängt ihn fräulein kunigunde und er wirft ihr den handschuh ins gesicht den dank dame begehr ich nicht und verlässt sie zur selben stunde Ende von der handschuh diese aufnahme ist in der public domain gelesen von franziska paul einem kranken von theodor fontane gelesen für librivox.org einem kranken über deine schwelle gestatte den gruß leichter spielender ritonelle brennende nessel wie lange noch kettet dich der krankheit fessel dunkle verbenen die nacht ist lang o wie die stunden sich dehnen apfelblüte so blüh auch dir ein trost im gemüte nickende feilchen der frühling naht über ein weilchen blaue cyanen siehe genesung kommt und schwingt ihre fahnen rankende winden und du selber schreitest hinaus sie zum kranze zu binden Ende von einem kranken diese aufnahme ist in der public domain gelesen von sonja der lehrling der griechen der lehrling der griechen wen des genius blick als er geboren ward mit einweihendem lächeln sah wen als knaben ihr einst smintheus anacreons fabelhafte gespielinnen dichterische tauben umflogt und sein mäonisch ohr vor dem lärme der scholien sanft zugirtet und ihm daß er das altertum ihrer faltigen stirn nicht säe eure fittige lied und ihn umschattetet den ruft stolz auf den lorbeerkranz welcher vom fluche des volks welkt der eroberer in das eiserne feld umsonst wo kein mütterlich ach bang bei dem scheidekuß und aus blutender brust geseufzt ihren sterbenden sohn dir unerbittlicher hundertarmiger tod entreißt wenn das schicksal ihn ja königen zugesellt umgewöhnt zu dem waffenklang sieht er von richtendem ernst schauernd die leichname stumm und seelenlos ausgestreckt segnet dem fliehenden geist in die gefilde nach wo kein tötender held mehr siegt ihn läßt gütiges lob oder unsterblichkeit das der ehre vergeudet kalt kalt der wartende tor der des bewunderns voll ihn großäugichten freunden zeigt und der lächelnde blick einer nur schönen frau der zu dunkel die singer ist tränen nach besserem ruhm werden unsterblichen jenen alten unsterblichen deren dauernder wert wachsenden strömen gleich jedes lange jahrhundert füllt ihn gesellen und ihn jenen belohnungen die der stolze nur träumte weihn ihm ist wenn ihm das glück was es so selten tat eine denkende freundin gibt jede zehre von ihr die ihr sein lied entlockt künftiger zehren verkünderin Ende von der Lehrling der Griechen Diese Aufnahme ist in der Public Domain Gelesen von Sonja Melodie von Ludwig Achim von Arnim Gelesen für LibriVox.org Melodie Auch Melodie ist irdisch wandelbar dieselben noten bleiben nicht dieselben aus einer kehle klingt sie ernst und klar und kann die luft zu einer kirche wölben in anderer kehle schwankt sie wie ein meer auf dem sirenen lockend mich umringen aus ganzer seele singt sonst ist sie leer ich lasse mich von beider art bezwingen diese aufnahme ist in der public domain gelesen von boris greff nachts ich wandre durch die stille nacht da schleicht der mond so heimlich sacht oft aus der dunklen wolkenhülle und hin und her im tal erwacht die nachtigall dann wieder alles grau und stille o wunderbarer nachtgesang von fern im land der strömegang leis schauern in den dunklen bäumen wirst die gedanken mir mein irrsingen hier ist wie ein rufen nur aus träumen Ende von nachts diese Aufnahme ist in der public domain die nacht von friedrich hölderlin gelesen für librivox.org ringsum ruhet die stadt still wird die erleuchtete gasse und mit fackeln geschmückt rauschen die wagen hinweg satt gehen heim von freuden des tags zu ruhen die menschen und gewinn und verlust wäget ein sinniges haupt wohl zufrieden zu haus leer steht von trauben und blumen und von werken der hand ruht der geschäftige magt aber das seitenspiel tönt fern aus gärten vielleicht daß dort ein liebendes spielt oder ein einsamer mann ferner freunde gedenkt und der jugendzeit und die brunnen immer quillend und frisch rauschen an duftendem beet still in dämmeriger luft ertönen geläutete glocken und der stundengedenk rufet ein wächter die zahl jetzt auch kommet ein wehen und regt die gipfel des hains auf sie und das ebenbild unserer erde der mond kommet geheim nun auch die schwärmerische die nacht kommt voll mit sternen und wohl wenig bekümmert um uns glänzt die erstaunende dort die fremdlingin unter den menschen über gebirges höhen traurig und prächtig herauf die nacht diese reinheit reinheit schelte man doch nicht den dichter wenn auch er zuweilen singt und wie anderes gelichter aus des lebens pfütze trinkt reiner nur in gegensätzen heller tönt empor sein lied nimmer weiß das licht zu schätzen wer das dunkel stets vermied wie ihn auch sein wipfel kröne wurzelt doch in nacht der stamm und der lilie keusche schöne blühet aus des teiches schlamm reinheit diese aufnahme ist in der public domain gelesen von sonja der traum von annette von droste hülshoff gelesen für librivox.org der traum jüngst hab ich dich gesehen im traum so lieblich saßest du behütet in einer laube grünem raum von duftendem jasmin umblühtet durch zweige fiel das goldene licht aus vogelkehlen ward gesungen du saßest da wie ein gedicht von einem blumenkranz umschlungen und deine liebe rechte trug das antlitz mit so edlen sitten im sand das aufgeschlagene buch schien von dem schoße dir geglitten dich lehnend an den frischen hak hauchtest du flüsternd leise küsse im auge eine träne lag wie tau im kelche der narzisse dich anzuschauen war meine lust zu lauschen deiner züge regen und dennoch hätt ich gern gewußt was dich so innig mocht bewegen da bogst du sacht hinab den zweig strichst lächelnd an der spitzenhaube an deine schulter huscht ich gleich sah einen baum in schlichtem laube und auf dem baume saß ein fink der schleppte dürres moos und reisig schau her schau wieder zirpt er flink und förderte am nestchen fleißig er sah so keck und fröhlich aus als trüg er des flamingokleider so sorglich hüpft er um sein haus als fürcht er bösen blick und neider und wenn ein reißchen er gelegt dann rief er alle welt zu zeugen als müsse was der garten hegt blum und gesträuch sich vor ihm neigen um deine lippe flog ein zug wie ich ihn oft an ihr gesehen und meinen namen ließ im flug sie über ihre spalte gehen schon hob ich meine hand hinauf mit leisem schlage dich zu strafen allein da wacht ich plötzlich auf und bin nicht wieder eingeschlafen nur deiner hab ich fortgedacht sät ich so gern am grünen hage mich düngt so lieb wie in der nacht sah ich dich noch an keinem tage im eise schlummern blum und zweig dezemberwinde schneidend wehen der garten steht im wolkenreich wo tausend schönere gärten stehn so golden ist kein sonnenschein daß er wie der erträumte blinke doch du bist du nicht wirklich mein und bin ich nicht dein dummer finke diese aufnahme ist in der public domain gelesen von boris greff und alles ohne liebe von theodor fontane gelesen für librivox.org die mutter spricht lieb else mein wozu dies grämen und hermen man lebt sich ineinander ein auch ohne viel zu spärmen wie manchen nahm schon ihren mann daß sie nicht sitzen bliebe und düngte sich im himmel dann und alles ohne liebe jung else hört's sie schloss das band das ewge am altare und lächelnd nahm das gattenhand den kranz aus ihrem haare ihr war's als ob ein glühend rot sich auf die stirn ihr schriebe sie gab ihr alles nach gebot und alles ohne liebe der mann ist schlecht er liebt das spiel und guten trunk nicht minder sein weib zu hause weint zu viel und ewig schreien die kinder spät kommt er heim er kost er schlägt nachgiebig jedem triebe sie trägt's wie nur die liebe trägt und alles ohne liebe sie wünscht sich oft es wär vorbei wenn nicht die kinder wären so aber sucht sie stets aufs neu zum guten es zu kehren sie schmeichelt ihm und ob er dann auch kalt beiseits sie schiebe sie nennt ihn ihren liebsten mann und alles ohne liebe Ende von und alles ohne liebe von Theodor Fontane es regnet laß es regnen kind schön geht sich's doch auf waldespfaden wenn seinen feuchten goldenen pfaden im sonnenschein der regen spinnt spann auf das runde rote dach wenn ich an deinem arm so hänge mein haupt dicht an das deine dränge wird mir der schirm zum lustgemach schön ist der wald erquickend haucht in diesem warmen sommerregen sein würzger atem uns entgegen die wiese dampft der weiher raucht wie perlen und demant bestaubt siehst du zu füßen dir die feuchten betropften gräser funkelnd leuchten und jeder ast scheint frisch belaubt so wandeln wir den wald daher erquickt entzückt und traut umfangen wir sind noch unterm schirm gegangen und regnete schon längst nicht mehr versuchung versuchung reichte die schädliche frucht einst mutter eva dem gatten ach vom törichten biss kränkelt das ganze geschlecht nun vom heiligen leibe der seelen speiset und heilet kostest du lydia fromm liebliches büßendes kind darum schick ich dir eilig die frucht voll irdischer süße daß der himmel dich nicht deinem geliebten entzieh versuchung verliebt gar sehr der andre wär es gerne die stehn allhier im kalten wind und singen schön und geigen ob nicht ein süß verträumtes kind am fenster sich wollt zeigen vorfrühling vorfrühling es läuft der frühlingswind durch kahle alleen seltsame dinge sind in seinem wehen er hat sich gewiegt wo weinen war und hat sich geschmiegt in zerrüttetes haar er schüttelte nieder akazienblüten und kühlte die glieder die atmend glühten lippen im lachen hat er berührt die weichen und wachen fluren durchspürt er glitt durch die flöte als schluchzender schrei an dämmernder röte flog er vorbei er flog mit schweigen durch flüsternde zimmer und löschte im neigen der ampel schimmer es läuft der frühlingswind durch kahle alleen seltsame dinge sind in seinem wehen durch die glatten kahlen alleen treibt sein wehen blasse schatten und den duft den er gebracht von wo er gekommen seit gestern nacht ende von vorfrühling diese aufnahme ist in der public domain gelesen von sonja